Hört sich gut an. Na, Ihre Melodie. Meine Melodie. Ich verrate Ihnen jetzt mal ein Geheimnis. Jede Frau hat ihre ganz eigene Melodie. Ist das so? Keine klingt wie die andere. Und Sie können sie hören, ja? Sie verraten mir alles über eine Frau. Und was sagt Ihnen meine ganz eigene Melodie? Sinnlich, aufregend, auch ein bisschen gefährlich. Champagner. Später vielleicht. Später vielleicht. Champagner. Champagner. Leck mich doch am Arsch.